Ja, hallo miteinander. Ihr seht, ich bin gerade an einem Fluss. Ich bin an der Enz in Birkenfeld, mein Wohnort. Und das ist unser Badplatz, an dem ich jetzt gerade fotografiere. Ich habe mir gedacht, ich gehe heute mal mit meinen Kameras an die Enz und mache ein paar Szenen. Und die möchte ich euch heute zeigen, wenn ihr Lust dazu habt. Bleibt dann einfach dran.
constaras non organ viola ami focora focora maiuroela nach miva goloch anduri passe constaras non organ Ich hatte heute Lust, an die Enz zu gehen und ein paar Fotos oder auch Videoszenen zu drehen, um einmal zu zeigen, wie der Herbst schon langsam Einzug hält. Und an verschiedenen Blättern und Bäumen kann man das schon ganz gut erkennen. Okay, jetzt gehen wir weiter.
Hier mündet der Pfatschbach in die Enz. Ich bin an der Route 66. Ich habe jetzt das Zielgebiet meiner heutigen Foto- und Videoexkursion, die Enz, verlassen. Bin auf dem Heimweg in meinen Wohnort. Es sind nur noch wenige 100 Meter, schätze ich mal.
Wie gesagt, noch wenige 100 Meter und ich bin zu Hause. Wenn euch meine kleine Fotoexkursion gefallen hat, könnt ihr gern das nächste Mal wieder mit dabei sein. Ich freue mich auf euch. Gebt mir ein Like, wenn es euch gefallen hat, oder ein Abonnement, dann kriegt ihr alle künftigen Videos, die ich hochlade, mit. Also, bis zum nächsten Mal. Übrigens, es ist Herbst. Es ist Herbst. An der Enz hat man das schon gesehen. Und auch hier, die Bäume bekommen alle Farben. Also, bis zum nächsten Mal. Tschüss.